Get ready. Ja, willkommen da beim dritten Part. Ja, ich habe gesagt, wir tun uns die Farbe merken. Das habe ich jetzt komplett vergessen, da gegen den Schluss von der zweiten Aufnahme, jetzt bei der dritten Aufnahme. Ich werde es probieren, dass ich das mal dran denke. Ich glaube jedoch, die Chancen dazu sind ziemlich schlecht und ich werde da einfach in die Mangel genommen und abgedrängt. Finde jetzt gar nicht so nett von meinen Mitrennfahrer oder Mitrennstreiter noch. Ich habe es eigentlich immer schön in Ruhe jetzt. Ich fange jetzt einfach da ablagen. Finde ich nicht so nett. Oh. Ja, gut, jetzt habe ich es auch gelagert. Jetzt habe ich es ein bisschen abgedrängt. Da war jetzt die Revanche für das, dass mich vorher auch gelagert hat. Der drückt mich auch wieder weg. Also der Blau da, den müssen wir uns merken. Den müssen wir auch ein bisschen plagen. Sofern möglich. Ja, ich schaue ja. Ah, und was mir jetzt gerade auch noch in den Sinn kommt. Ah, ich habe gesagt, wir fahren mal noch mit einer anderen Einstellung. Ja gut, mal. Ist noch nicht gespart eigentlich, aber ich muss mir jetzt gerade ein bisschen ruhigere Passage aussuchen für das zum Umstellen. Ja, die Einstellung ist nicht so interessant. Ja, ne? Ja. Ja, ich glaube, da ist eine Einstellung, die wir gerne hätten. Gut, jetzt probieren wir da mit dieser Einstellung da jetzt doch noch ein bisschen mehr rauszuholen. Tut mir leid, dass ich das vergessen habe. Ich hoffe, dass ich im nächsten Part dann ziemlich direkt werde umstellen. Sonst könnt ihr mich ja haten, so viel ihr wollt in den Kommis. Er erzählt immer irgendetwas und haltet sich dann nicht dran. Ja. Da sind jetzt alle Box abgebogen, so wie es aussieht. Und wir brauchen auch einen Boxenstopp in der nächsten Runde sicher. Weil ich merke, die Reifen werden schlechter. Und jetzt werden wir noch angestoßen von hinten, vom Blauen wieder. Der Saftsack. Ja, der blockt uns jetzt da gewaltig. Die holen wir wieder. Ja, da könnte man. Ja, ich weiß, dass wir am Arsch hängen. Ja, sieht doch souverän aus. Wir sind zwar erst in der Hälfte vom Rennen angelangt, also jetzt in der dritten Runde. Und hoffe schwer, dass wir mehr an die Box gehen, dass der auch die Box geht und nicht einfach durchfahren kann. Weil sonst könnte es noch schwer werden. Also jetzt da müssen wir an die Box fahren. Gut. Go! Ja, also der Boxenstopp, den haben wir jetzt voll versaut. Der ist jetzt gar nichts. Aber der Blau ist auch in der Box gewesen. Aber dafür haben wir drei andere gehabt, die uns überholt haben. Jetzt müssen wir einfach unseren Reifen ein bisschen mehr Sorge geben als in den ersten paar Runden. Ja, ich habe gesagt, es wird interessanter mit der Zeit, weil doch nicht alle. Ja. Ja, in so Zweikämpfe sollten wir uns auch nicht einlassen, weil Dankeschön, jetzt haben wir noch als Bande benutzt. Ja, vielleicht auch noch, im ersten Part habt ihr gesehen, auf Automatik eingestellt. Ich fahre eigentlich im echten Leben lieber handgeschaltete Autos, aber bei Computerspielen oder gerade so bei Games bin ich eine absolute Memme oder ein fauler Siech und darum fahre ich eigentlich dort meistens im Automatikmodus. Jetzt haben wir Schwein gehabt, jetzt sind unsere Gegner in der Box abgebogen. Daher sind wir jetzt wieder Erste. Demher sieht das Ganze doch eher Ziemlich gut aus, auch unten, wenn wir auf dem Radar schauen. Ich glaube, unser nächster Verfolger ist knapp eine Kurve hinter uns. Also wenn wir da nicht allzu grobe Schnitzer drin haben, sollten wir auch da rein gut heimbringen. Entschuldigung gesagt und in die Wand hineingefahren. Ich finde auch, die Musik da ist zwar ein bisschen, was ist das? Electro Trance, Techno, ja, ist irgendwo in die Richtung lastig. Ist eigentlich nicht so mein Musikstil, aber da zu der Rennatmosphäre, muss ich sagen, passt es eigentlich durchaus. Nicht schlecht. Ah! Und wir sind in der letzten Runde. Und verhauen es im Moment wieder voll. Ich bin wieder angefahren. Aber unser Vorsprung sieht eigentlich da zum Gäle. Der Gäl ist unser direkter Verfolger im Moment. Der wird, glaube ich, auch bis das Ziel so bleiben, vermute ich jetzt, wenn wir uns den Gäl merken. Da, was ich das letzte Mal versprochen habe, wo wir nicht gehalten haben. Dann wissen wir wenigstens, welcher das App ist. Mal. Ja, ist immer noch der Gel. Und da haben wir auch ziemlich gut gemeistert. Somit vielen Dank und wir sehen uns in der vierten Folge wieder. Zwei ist der Gel.